Hallo und guten Tag. Rudolf Steiner im Ätherzeitalter. In diesem Kanal geht es darum, wie die Schriften und Vorträge Rudolf Steiners im Sinne der Gegenwart gelesen und verstanden werden sollen. Denn die Zeit hat sich verändert. Wir leben bereits im Ätherzeitalter. Und diesem Zeitalter entsprechend brauchen wir einige grundsätzliche Gesichtspunkte, mit denen wir seine Werke im gegenwärtigen Sinne verstehen können. Ich möchte zuerst hier auf eine einzige Sache hinweisen. Es geht darum, dass die Anthroposophie einen ganz spezifischen, einen ganz besonderen Auftrag erhalten hat. Und ohne diesen Auftrag wäre diese Anthroposophie oder die anthroposophische Bewegung gar nicht auf der Erde, werde ich mal sagen. So einen Auftrag, der wirklich ganz und gar tief und innig mit ihrer eigentlichen Identität verbunden ist, dieser Auftrag wurde noch nicht erfüllt. Wahrscheinlich diejenigen, die sich schon lange mit der Anthroposophie beschäftigen oder lange in dieser anthroposophischen Bewegung ernsthaft drinnen stehen, wissen ungefähr, worum es geht, was ich hier meine. Das ist die ätherische Wende, die von Rudolf Steiner für die Mitte des 20. Jahrhunderts vorausgesagt wurde, als real eingetretene Tatsache zu erkennen und sie zu bezeugen. Und dieser Auftrag wurde real mit der anthroposophischen Bewegung verbunden. Es ist auch nicht übertrieben zu sagen, dass die anthroposophische Bewegung deshalb auf der Erde existieren konnte, bis heute. Aber gerade dieser Auftrag, der derartig so existenziell mit dem Geist der Anthroposophie verbunden ist, wurde noch nicht erfüllt. Und deshalb ist ein Bann schwebt über die ganze Bewegung. Die Bewegung kann deshalb weder sterben noch leben, weder nach vorwärts gehen noch rückwärts gehen. Und das ist der reale Zustand der Anthroposophie. Aber auf keinen Fall möchte ich mit solchen Darstellungen, möchte ich auf keinen Fall die bestimmten Leute, die hohe Posten oder hohe Stellung haben oder gehabt haben, beschuldigen. Das ist überhaupt gar nicht meine Intention hier. Das ist gar nicht meine Absicht. Meine Absicht ist nur das, dass ich auf diese Tatsache hinweisen will, dass man wirklich diese Tatsache direkt und unmittelbar hinschauen soll und dass man nicht die Augen weghalten soll von dieser ganz, ganz wichtigen Tatsache. Also der Grund, wieso ich das so sehr betone, dass ich niemanden beschuldigen will für diese Tatsache, dass bis heute dieser wichtigste existenzielle Auftrag der Anthroposophie noch nicht Erfüllung gegangen ist. Der Grund dafür liegt darin, dass ich wirklich
mehr als genug weiß, wie schwierig es ist, diesen Auftrag wirklich zu erfüllen. Das ist sehr, sehr, sehr schwierig. Das ist eine Unmöglichkeit, das ist eine totale Überforderung für die anthroposophische Bewegung, werde ich mal sagen. Ja. Wie schwierig das ist, diese Zeugenschaft abzulegen, das weiß ich selber, weil ich mich ganze Zeit in meinem Leben bis jetzt, seitdem ich die Anthroposophie kennengelernt habe, damit beschäftige. Und aus dem Grund möchte ich und kann ich eigentlich auch niemanden direkt dafür beschuldigen. Aber dennoch muss man hinschauen, diese Tatsache, dass dieser Auftrag noch nicht erfüllt wurde und dass wir jetzt wirklich, um diesen Bann aufzulösen, müssen wir wirklich dazu aufgerufen, diese ätherische Wendung, diese ätherische Wende im 20. Jahrhundert als real eingetretene Tatsache zu erkennen, zu bezeugen. Aber diese Erkenntnis über diese ätherische Wende im 20. Jahrhundert und auch die Tatsache, dass wir seitdem im neuen Ätherzeitalter leben, ja, das kann man nicht durch die Macht einer Stellung oder so bezeugen. Nicht nur, weil man irgendwie eine hohe Stellung in der Gesellschaft hat oder irgendwie sonstige Professorentitel bekam oder so. Dadurch kommt man nicht dazu, diesen zentralen Auftrag zu erfüllen und diese esoterische oder geistig-spirituelle, hochgeistige Tatsache zu erkennen. Man braucht dafür eine Fähigkeit, die man erlangt in diesem Leben, aber diese Fähigkeit kann man ja auch nicht einfach irgendwoher bekommen. Auf keinen Fall durch irgendeinen Titel oder durch einen Status oder durch die Macht einer Stellung. Das gibt nicht diese Fähigkeit her. Diese Fähigkeit muss man erlangen in diesem Leben neu, aber dahinter steckt schon gewisse Tatsachen, die mit dem früheren Leben verbunden sind. Ich kann nur so weit sagen. Ja. Und man muss dann auch man kann auch diese ätherische Wende, diesen Anbruch der Christuserscheinungen im Ätherischen, kann man nicht einfach nur so in dem Sinne mit normalen Astralhellsehen feststellen. Das geht auch nicht. Ich werde über diese Sache nicht hier ausführen, aber ich werde nur einfach hindeuten darauf, dass diese Zeugenschaft die Zeugenschaft ablegen über diese wichtige oder wichtigste Ereignis des 20. Jahrhunderts, sagt Rudolf Steiner. Diese Erkenntnis darüber kommt man nicht dazu, dass man nur irgendwie spirituell, visionär etwas sieht, was in diesen Jahren zwischen 30er und 50er Jahren des 20. Jahrhunderts stattgefunden haben, ja, dass man spirituell so visionär etwas sieht, damit kann man nicht erkennen, damit kann man nicht eine wirkliche Zeugenschaft ablegen. Da braucht man eine andere Fähigkeit, das ist Ätherfähigkeit, Äther-Hellsehen oder Äther-Helldenken. Das ist grundverschieden
von diesem Astralhellsehen, in dem man hauptsächlich spirituell visionär etwas sieht. Mit dem denkerischen Ätherhellsehen kann man die Charaktere und die Qualitäten, die hinter einer Zeit stehen, feststellen.